Herzlich willkommen zu einem neuen Video und weiterem Video bei der CLK Society. Wir befinden uns heute in der Halle, drehen heute wieder ein Video mit nichts Geringerem als unseren geliebten... Hallo? Daniel. Was haben wir heute vor? Jetzt werden wieder Windgeräusche sein. Wir machen heute... Ölkühler-Dichtungen. Genau. Wir machen heute diese Ölkühler-Dichtungen neu. Weil, wie man sieht, das ist ja ganz bekannt bei den 113ern und 112ern. Daniel war leider schon zu schnell. Hier zwischen sifft das dann raus, genauso wie da unten. Dafür müssen wir gleich die große Mutter rausholen. Und was machen wir noch heute? Handbremse. Genau. Warum? Weil die Ja, geh mal extreme Geräusche machen. einmal zum Nachvollziehen. Und umso schneller man fährt, umso lauter wird es dann halt auch. Also Fenster offen, Autobahn, man hört es auf jeden Fall. Ich hätte es eigentlich gelassen. Dann denke ich, werde ich so ein bisschen die Kamera aufstellen und Daniel schrauben lassen. Oder dabei filmen. Ich will eigentlich Pfeife rauchen. Und dann sehen wir uns gleich wieder und machen dann auch weiter mit der Handbremse. Also deswegen, bis gleich. Also was hast du bisher gemacht? 4 Schrauben an der Seite gelöst. Ja, also Hier die. 4 Schrauben von dem Wärmetauscher. Sekundärluftpumpe abgebaut, damit ich mehr Platz habe. Genau. 1. Unten da 2. Dann 3. Und in der Mitte noch. Und da unten die 4. Klar, Sekundärluftpumpe rausnehmen, ist ja nur eine Schraube. Da hast du mehr Platz. Was holst du jetzt raus? Ich hole jetzt die große Mutter raus. 46er Nuss. Ah ja, genau, das muss man auch erwähnen. Viele Fragen, deswegen. Da reinstecken. Okay. Nicht abrutschen bitte, ne? Ich will das. Oh, tschüss, Mann. Abgerutscht. Abgerutscht? Noch Nee. nicht. Alles gut. Alter. Kann man die auch schon rausnehmen. Ja, so einfach ist das nicht. Ist nicht so einfach. Ja, du musst die komplett rausdrehen, dann ist das so, du musst mit 2 Fingern da rein, sonst verkantet die sich. Zieh mal an dem Ölfiltergehäuse mit hoch. Also geht's auch, ne? Einfach mal Interesse halber reingucken. Genau, die 2 Dichtungen, die werden halt hart, drücken sich platt und halt die untere. Und dann musst du gleich schauen, dass du die auch, guck mal, die ist so ein bisschen oval. Die hier? Dann musst du schauen, dass du die auch in der richtigen Position wieder einbaust. Ganz wichtig. Into the
into the light now. To the light, lost and down, down into the light now. Lost and down, down into the light now. Into the lost and down, down into the light now. Okay. Jetzt haben wir hier die Dichtungen, haben alles sauber gemacht, entfettet. Zeig mal. Ach nee, das Gehäuse. Wie das jetzt aussieht. Bisschen sauberer. Richtig sauber, Junge. Glänzt richtig, Mann. So, einfach reindrücken. So, sitzt. Ja. Einfach reindrücken. Und die andere würde ich dann. Hier haben wir auch schon entfettet. Darauf achten, dass es richtig mit dieser Formung passt. Einfach so leicht reindrücken. Und so rum rein, ne? Du hast extra vorne hier diese Nase. Weißt du? Nee, hier vorne. Die hier, die? Nein, die hier. Ach, die hier? Die hier und dann hast du hier vorne. Ach so. Da passt nur also in eine Richtung. Du musst jetzt am besten mit der Hand 2, 3 Umdrehungen vordrehen, weil die hast du schnell schief. Ja, 70 Newtonmeter. Das reicht, ne? So. Ja, nur überall ansetzen. Ich rauche jetzt Pfeife, Mann. Wir sehen uns nachher, wenn das zusammengebaut ist. Fertig? Fertig. Alles wird zusammengebaut. Ah, ja, wie gesagt, gefüllt. Wärmetauscher auch? Was? Hast du ihn festgezogen, die 4 Schrauben? Ja, ja. Ja, und genau. Das kommt also reindrücken. Dann den Schlauch hier in den Halterung. Fertig. Nur so einen Daumen nach oben. Geil, Digga. Ich würde es lassen. Scheiß einfach drauf. Ist gar nicht so laut. Vielleicht holen wir die 2 Kollegen gleich raus. Komm, Lampe hängt. Also Rad ist runter. Justierscheibe ist auch schon draußen. Bremskolben ein bisschen zurückdrücken. Die beiden unteren Schrauben, hinteren Schrauben. Dann sehen wir uns wieder, wenn die Bremsscheibe ab ist. Ich hatte letztes Mal das Problem, dass eine Schraube zu lang war und hatte hier gegen die Feder gehauen die ganze Zeit. Daher kam das Geräusch bei mir. Zuerst. Jetzt weiß ich aber nicht, was der jetzt wieder für ein Problem hat. Jetzt sind die Schrauben ja gekürzt. Guck mal hier. Die Feder, Mann. Ist ein bisschen. Komplett behindert. Also es kann ja nur ein Federproblem sein. Okay, was man machen kann, ist die Feder ein bisschen wieder eindrücken. Das klappt dann vorbei. Ja, auf beiden Seiten rutscht er ganz knapp vorbei. Und da auch? Ja, ja. Hier, guck mal. Der berührt die halt schon fast. Ja, okay, dann lassen wir uns dem was einfallen und dann schauen wir noch mal. Also wir haben jetzt von der Handbremse erstmal die Feder rausgeholt, die Sicherungsfeder. Aber die waren beide schief und die hier hat sich die ganze Zeit verkantet. Kann sein, dass die Schraube da immer gegen... Ah doch, Mann, hier sind Schleifspuren. Ja, hier siehst du Schleifspuren. Von den. Natürlich kriege ich das auch auf die Kamera drauf. Natürlich nicht. Hallo? Da sieht man es glänzen. Da sind Schleifspuren. Also war das wohl das Problem. Ja, andere Seite jetzt auch, ne? Oh Mann, Daniel, ey. Was hast du da gemacht, Mann? Wo? Aber an Schrauben. Also gut. Ich denke mal, hier haben wir das Problem gelöst. Also, hinten rechts, andere Seite und? Ja, also, guck mal hier die Feder. Digga, man sieht nichts. Oder guck mal von da. Ach so, da, doch. Siehst du jetzt? Warte. Ja, jetzt. Da sieht man, ne?
schleift immer noch scharf. Also soll ich mir nicht so Sorgen darum machen? Ja, dann glaube ich, das ist Nur die Feder. Dann gucke ich einmal, dass ich die nochmal zurück. Sonst hätte das ein anderes Schleifgeräusch gegeben. Okay. Sollen wir gleich mal deinen Wagen von unten checken? Hast du da Bock drauf? Ja, mal unnormal. Akku ist jetzt leer. Sag tschö. Tschö. Da ist jetzt der neue Akku drin. Auf jeden Fall hier die Feder, die gerade irgendwo geschliffen hat, habe ich jetzt nochmal anders positioniert. Jetzt schleift das alles auch nicht mehr. Das klingt doch schon besser. Im Gegenzug sehe ich ja auf die Seite, haben wir auch nichts gehört. Alles weg. Super. Super Arbeit geleistet. Ja. Jetzt der Rest. Genau, wir schauen uns das Auto jetzt einfach mal von unten an. Wir heben den jetzt an. Dann schreibe ich den wirtschaftlich tot. Dann weint Daniel und dann sind wir auch schon fertig, oder? Nein, Spaß. Verkaufe ich den. Okay, bis gleich. Warum bist du aufgeregt? Wenn man nach hinten reinguckt, hat sich da was schon verabschiedet von seiner Ausgangsposition. Kannst du einmal reinfilmen. Sehen wir? Ist neu die Position, also ist mir jetzt nicht so bekannt. Ach, guck mal, da war da. Da. Also ist mir neu diese Position. Du hast jetzt einfach ein Nach-Cut. Ja, ist doch, Du hast einfach Nach-Cut. das ist, weil die Umwelt mir sehr am Herzen liegt. Deswegen habe ich mich dazu entschieden, halt noch einen Cut hier reinzusetzen in den Einstelldämpfer. Deswegen ist er auch aufgewechselt. Achso, du hast da einen Cut. reingesetzt. Ich wollte nicht lauter haben, ich mag Lautstärke gar nicht. Achso, ja, okay. Spaß beiseite. Wie sind wir drauf gekommen? Also eigentlich wolltest du die Nachcuts gar nicht rausholen. Du hast da gerade so ein bisschen darüber nachgedacht, ne? Ja, ich war mir nicht ganz sicher, dann haben wir rumgeklopft und dann hat sich irgendwann herausgestellt, dass sie sich verschieden anhören. Die Seite ist hohl und die hat du auch die ganze Zeit im Verdacht gehabt, ne? Ja, und dann habe ich mir irgendwann mal habe ich beim Motorenzimmer gesehen, man kann in den Auspuff reingucken und dann sieht man halt Keramikstückchen. Kann es sein, wenn die sich auflösen. Bei mir ist jetzt ein bisschen mehr als nur ein Stückchen, bei mir ist, glaube ich, der ganze Cut gefühlt. Aber weißt du, was das heißt? Müssen wir alles hier demontieren, vielleicht kriegen wir das raus hier vorne, wenn wir den auf den Kopf stellen. Ja. Vielleicht kommt er dann, wenn er den Weg da durchgeschafft hat, heißt das also, vielleicht kriegen wir das auf den Kopf Hier gestellt. ist ja noch dieses Rohr vom Mittelschalldämpfer, ne? Ja, aber das ist ja nur ein Rohr. Ja, aber das ist, hat ja dieses... Dieses das ist ja perforierte das Rohr. Ja, da sind ja ganz viele Löcher drin. Nicht, Ja. dass sich da drin auch noch was verhakt hat. Das Da kann müssen wir den sein. jetzt auch noch aufmachen und straight machen. Geil, Digga. Ich hab. Nein. Doch, warte mal, guck mal, ich hab doch hier meine Asservatenkammer mit ganz vielen Rohren. Also, alles demontieren und dann schauen wir mal nach. Scheiße, Alter. Die hast du sowas schon mal gesehen? Nein, sowas noch nicht, muss ich zugeben. Digga. Und das auch nicht. Du guckst hier rein, denkst dir, ja Mann, ich bin jetzt hier Profi und entdeck hier so kleine Keramik. Dann hörst du einmal auf den Rat von einem YouTuber. Ehrlich, ich denk mir so, ja Mann, und dann sehe ich einfach dieses verfickte Teil da sitzen, Alter. Nehme ich mit nach Hause. Also bis gleich. Ja. Ja, ne? Einfach. Ey Digga, das bringe ich zum Schrott, das ist voll viel wert. Ja, sowas jetzt nicht, du musst da schon ein bisschen mehr hinbringen. Was soll er denn in die Hand drücken? Zehner oder du was? kannst da durchgucken. Ja, Digga, für einen Zehner mache ich das. Ein Albern. Ja, genau. Saurier, Alter. Einfach ein Ei. Den nehme ich wirklich mit, Mann. Andenken. Der kommt zum Schrott, ne? Wie sieht das da aus jetzt? Du kannst nur nach rechts gucken, glaube ich. Der ist weg. Ja? Der ist weg. Ja, muss man auch nicht mal aufrichten. Fahrerseite hast du noch so dieses Wabenmuster. Aber Beifahrerseite, Digga. Ich sehe schon das Rohr da hinten. Ja, was rum? Ich glaube, das ist Sand. Das ist doch kein Sand, Digga. Ja, oder? Und wenn ich das jetzt noch lauter mache, dann gibt es Probleme. Mit wem? Mit meiner Freundin. Soweit? Da kam nichts raus. Nee. Ne. Kann man sich so blicken lassen, was Shisha war?
Na, erklär mal, was wir jetzt hier vorhaben werden. Das dient ja nur hier für Testzwecke. Ne? Du wirst ja nicht damit auf der Straße Ich habe rumfahren. eine neue Anlage schon zu Hause liegen. Genau. Das wird einmal hier aufgeschnitten, so rundum. Und dann wird, das ist ja ein perforiertes Rohr. Also ein gelochtes, durchsiebtes Rohr. Das schneiden wir auch in der Mitte einmal durch, dann bleibt das die Original und die Seite wird durch ein durchgängiges Rohr ersetzt. Oder andersrum, ist ja auch egal. Ja. Hauptsache Hälfte, Hälfte. Ich kann euch auf jeden Fall sagen, das ist wie bei meinem 55er Mittelschalldämpfer. Wenn man da nämlich reinleuchtet, ist das nämlich genauso. Original. Also ist das der erste CLK 320. Mit 55er Nachbau mit Schalldämpfer. Geil, Digga. Löst sich auch schon wieder. Der reißt auch hier auf, ne? Der reißt da nicht auf. Doch, guck mal. Oder rostet der da nur weg? Sag's hier, komm. Ja genau, da hast du ein Loch und dann hast du hier so überall so... Vielleicht gleich einmal kurz durchschweißen. Oder so leicht nachpumpen. Der erste Rost, der jemals in der Geschichte der Menschheit geschweißt wird. Ja, okay, dann fang mal an zu flexen. Ja, mach ich jetzt auch. Ich bin fertig mit Flexen. Einmal jetzt. Ach, was machen wir? Das ist ja ganz einfach. Das müssen wir noch recyceln. Ey, wir dürfen das nicht einatmen, Mann. Schön in meine Richtung pusten. Damit ich sterbe und nicht du. Ich frage mich, wie viel wir vom Cut finden werden. Ich glaube nicht viel. Mein Instrument sah nicht so aus. Was ist eklig, Mann. Also gut, wir holen jetzt die Scheiße hier raus und dann muss Daniel das Rohr hier rausschneiden. Ich hab Bock. Geil. Wollt ihr das noch zum Schrott bringen? Das Keramik, ja, das kehre ich gleich auf, tu mir das in die Tüte. Und dann fahre ich mit meinem Ei dahin und dann gebe ich dem beides ab. Ich weiß gar nicht, ob ich jetzt richtige Rohr hier habe. Das wäre doof, ne? Das ist hier drinne. Genau. Haben die Seite rausgeholt, aber wenn wir jetzt das da reinsetzen. Lass mal durchgucken. Halt mal ins Licht. Also ne, hier das. Achso, es ist halt noch so präferiert. Ja, da sieht man das. Ja. So, Plan ist jetzt. Das kommt rein und wir machen uns selber Löcher rein. Ein Genau. paar. Das Stück, was da reingehört, die letzte Hälfte, perforieren wir dann. Und Glaswolle haben wir ja genug. Können wir wieder drumlegen. Rein, geht das. Dann sehen wir uns gleich, wenn das perforiert ist. Ja, aus einem perforierten Rohr wurde ein geschlitztes Rohr. Bohrmaschine, also der Aufsatz, der Bohrer ist abgebrochen. Wir haben den Schlüssel nicht. Der Akkuschrauber ist zu langsam und der Bohrer ist stumpf. Tja, dann kam Daniel auf die glorreiche Idee, hier einfach Schlitze reinzumachen. Naja, am Ende müssen nur die Abgase raus, deswegen passt das schon. Ja. Okay, dann sehen wir uns nachher, wenn alles weitestgehend zugeschweißt wurde. Wir fahren 40, Digga. Digga! Digga! Hallo? Also, ich dachte, du hörst mich nicht. Alter! Hallo, bitte schön, Ihre Bestellung bitte. Hallo, ich würde gerne einmal 2 Bestellungen machen. Was Bestellung? 2 genau. Kann ich einen Coupon einlösen? Kommst du bitte erst den Schalter, dann mach mal hier. Okay. Also, im letzten Video, da habt ihr ja gesehen, weil das ist jetzt ein Nachtrag, dass wir gefahren sind ab den Nachcuts und Daniel anschließend auch die Meckes-Bestellung aufgegeben hat. Jedenfalls, der Plan war ja, den Mittelschalldämpfer leer zu machen.
bzw. durch ein Rohr zu ersetzen. Ja, das Ganze hat nicht funktioniert. Das Schweißgerät war ständig zu stark eigentlich. Das waren Löcher. Dadurch haben wir jetzt einfach ein gerades Rohr reingesetzt. Ich werde euch jetzt hier 3 Bilder einblenden, damit ihr sehen könnt, wie das aussieht. Jetzt werde ich euch noch Soundchecks dann noch mit einblenden, damit ihr mal so einen Einblick bekommt, wie das klingt, wenn so ein 320 durchgehendes Rohr einen Mittelschalldämpfer und ein durchgehendes Rohr einen Endschalldämpfer hat. Ja. Jetzt. Was sage ich denn jetzt noch? Abonnieren, kommentieren, Glocke aktivieren und ja, eigentlich nicht, bis zum nächsten Mal. Aber was ihr sehr gerne reinschreiben könnt, ist, wie ihr die Videos mit Daniel findet. Ich denke, der ein oder andere wird das mit Sicherheit hoffentlich lustig finden. Deswegen schreibt das bitte mit in die Kommentare. Also, ciao.